Die Freunde. Ein Gedicht von Wilhelm Busch, gelesen von Sunny Days. Die Freunde. Zwei Knaben, Fritz und Ferdinand, die gingen immer Hand in Hand. Und selbst in einer Herzensfrage trat ihre Einigkeit zutage. Sie liebten beide Nachbars Käthchen, ein blond gelocktes kleines Mädchen. Einst sagte die verschmitzte Dirne, wer holt mir eine Sonnemarbirne, recht saftig, aber nicht zu klein. Hernach soll er der Beste sein. Der Fritz nahm seinen Freund beiseit und sprach, das machen wir zu zweit, da drüben wohnt der alte Schramm. Der hat den schönsten Birnenstamm. Du steigst hinauf und schüttelst sacht. Ich lese auf und gebe acht. Gesagt, getan, sie sind am Ziel. Schon als die erste Birne fiel, macht Fritz damit sich aus dem Staube. Denn eben schlich aus dunkler Laube in fester Faust ein spanisch Rohr. Der aufmerksame Schramm hervor, auch Ferdinand sah ihn bei Zeiten und tät am Stamm heruntergleiten. In Ängstlichkeit und großer Hast, doch ehe er unten Fuß gefasst, begrüßt ihn Schramm bereits mit Streichen, als wollte er einen Stein erweichen, der Ferdinand vor Schmerz und Hitze entfloh und suchte seinen Fritze. Wie angewurzelt blieb er stehen. Ach, hätt er es doch nie gesehen. Die Käthe hat den Fritz geküsst, worauf sie eine Birne ist. Seit dies geschah, ist Ferdinand mit Fritz nicht mehr so gut bekannt.